Sooo, willkommen zum 29. Let's Play von TrashBandico 3. Ja, bei Barg-Life und bei Star Wars Reiter. Ah, diesmal kein E-Reda? Nö, sieht nicht aus. Er ist wahrscheinlich wieder vor dem Bus. Bevor wir die Welt entkommen. Oder einmal die Staaten halt. Ein Snakebar. Ja, klar. Schon passiert. Gleich die Hörner, ja. Das hier hat man nicht mehr getroffen. Ja. So. Proko-Runde. Ja, da bruch ich rum. Soll sie die Snakebar sich wegknacken? Und nicht, äh, da hinten stand man nicht. Ein Snakebar. Was für nur noch? Nee, das ist nur noch ein Abgang. Hm. Das war's. Das war's ja nicht mehr. Ja, ich hab's mir gedacht. Ich hab's mir gedacht. Oh, die Dinger sind ja... Ja, die kennen wir ja. Das ist gut, der bringt uns nicht. Ja, das wird die begrenzt dann. Ja, klar, hallo. Ja, klar, trotzdem durchgekommen. Ich weiß nicht mal, wieviel Schluchten da waren. Ui, das ist geil. Jetzt haben wir die Mega-Fest noch davon. Haben wir leider auch nur begrenzt, ne? Ja, das ist wie bei Mario die Sterne. Oh ja, klar, das macht, ey. Okay, hast natürlich nicht mehr. Oh, schade. Okay. Oh, jetzt sind wir durchgekommen. Oh. Oh. Oh, jetzt sind wir wieder hier, wenn es nicht klappt. Jetzt noch mal einen weniger. Ja. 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 Ja klar, wir haben trotzdem alle Masken-Teile verloren. Nee, das ist auch viel. Mhm. oh der war ein knapp ja ah ne kochen wir auch nicht mehr weg ja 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 da war das loch ja und dann war das ziel ja die dinge auf einmal so kurz halten das ist auch dämlich ja klar kurz um die ja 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 Was ist denn jetzt los? Das Vieh ist weg gewesen. Ja, erledigt. Das wäre jetzt auch was. Na ja, als letzte Welt ist das ja normal. Ja, das wäre schon ein bisschen schwieriger sein. Ja, wir darfst du erfahren. Ja, genau. So, dann war's das für dieses Video und wir sehen uns dann beim Boss. Wie es aussieht, ist es doch der Nefarius, aber ich glaube, das ist ein Doppelboss gewesen. Ja, guck mal. Ja, und bis später. Ja, brechen.